Grüß euch miteinander und herzlich willkommen zur heutigen Lektion mit dem Thema "Die Reime und Reimschemen des Liedes Miss Hoppy". Ich muss schon sagen, es ist dieses Mal ein bisschen ein schwierigeres Beispiel. Das gleich vorneweg, aber ihr habt ja jetzt ein bisschen Erfahrung und könnt ganz sicher ja auch etwas ein bisschen anspruchsvoller mir jetzt schon folgen. Schwierig sieht es noch nicht aus, wenn wir den Ablauf anschauen. Der ist nämlich enorm traditionell mit einem Intro, einer Strophe, die ist dreiteilig übrigens, ich komme drauf, einem Refrain, Strophe, Refrain, Strophe und Refrain mit einer obligaten Verlängerung, wie sie ja meistens stattfindet. Immer gleich ist hier aufgezeichnet, das mit den betonten und unbetonten Silben, aber besonders, muss man sagen, ist bei diesem Beispiel heute, wir haben nicht einen zweifüßigen Reim, sondern einen dreifüßigen Reim. Also immer Dreierpäckchen, da, g, g, da, d, d, da, die zusammengehören. Das ist seltener, dieses daktylische System. Normal ist eben das Zweifüßige. Jetzt von den Reimen her, ihr seht, es hat ziemlich viele Reime, also er hat da in der Mitte hat es gleich viele, die aufeinander folgen, ich komme drauf, und hier Endreime. Wenn wir das anschauen im Schema, dann gibt es A, A, gleich nacheinander B, C, C und dann B, D, D, F, immer auf E bezogen, G und I auch dann auf H bezogen. Also, man kann zusammenfassen, eigentlich ist es ein Binnenreim oder Innenreim, man kann beides sagen, fast ein Schlagreim. Nein, ein Schlagreim ist, wenn zweimal hintereinander ein Wort direkt aufeinander folgt, das sich reimt. Ist bei mir fast so, hat halt eine Silbe dazwischen, deshalb ist es nicht ganz ein Schlagreim, aber fast. Kombiniert mit einem Kreuzreim, der sich dann eben wieder auf diese ersten beiden Reime bezieht. Ha. Eben, ich sage es nicht ganz einfach. Und da, zum besseren Verständnis schauen wir uns das hier an mit den Reimen, die ich hier alle aufgeführt habe. Seit kurzem habe ich ein neues Hobby. Leck, Bobby, ja glaube mir, das ist der Hit. Es ist besser als Golfen und Tennis und wenn ich's nicht hätt, was mich ich mit mir Zeit. Es ist zwar nicht ganz gratis, dafür Facts und Ladis, lass spüren, wir führen die Nation. Kannst schalten und walten und Volksgruppen spalten, das ist doch ein Tipptopp-Ballon. Hätt ihr mich schockiert, jetzt entgegnet, entgegnet, in der Schweiz könnt das nie so weit kommen. Der darf ich euch ohne mich zu wehren, belehren, Momo, dir das kannst und zwar so. Von der Musik her hat man's jetzt auch gleich gemerkt, also das hat durchaus auch noch Entsprechungen, nämlich das ist dann wieder dasselbe wie hier und in der Mitte ist es anders. Also im Großen haben wir dann auch noch eine A, B, A Form gewissermaßen dreiteilig obendrauf gepfropft. So, jetzt sind wir im Refrain angelangt und der geht so los. Ich tue jetzt Initiative lancieren. Ja, genau. Initiative lancieren, das ist meine Hookline. Ja, jetzt haben wir den Begriff der Hookline, haben wir gehört. Ein Hook ist ja so ein Haken und das ist ein Haken, der sich so am Ohr festsetzt und den man dann im Ohr behält und den man beim nächsten Mal dann einfach gespeichert hat und noch weiß. Also Hookline hier. Und diese Hookline, die kommt dann auch im zweiten Refrain. Ja, wir können Initiative lancieren. Und ein bisschen abgewandelt im dritten auch noch. Ja, dank Initiative lancieren. So, also so hört man das auch genügend, dass man sich das wirklich merken kann. Jetzt aber zurück zum ersten Refrain. Ja, wir sehen dann, wie's weitergeht. Übrigens, ihr erahnt es vielleicht schon, das sieht ganz, ganz ähnlich aus wie hier. Und tatsächlich kommt hier die Hookline schon wieder. Gefolgt mit B, Paarreimen und, also auch hier eigentlich sehen wir wieder das A, B, A von vorher, aber jetzt zusätzlich noch ein C, das dann ganz zum Schluss folgt und da sage ich dann auch noch was dazu. Aber jetzt mal hier, ganz ruhig von vorne, Refrain. Ich tue jetzt Initiative lancieren. Das ist lustig, das muss man mal probieren. Kannst Autos Lanciere, da muescht dir ein gar nit geniere. Ja, Themen gibt's viel, das ist noch lang nicht vorbei, in direkten Demokratie. Ja, Themen gibt's viel, das ist noch lange nicht vorbei. Ja, gutes Stichwort. Tatsächlich gibt es noch viel mehr zu sagen. Also hier plötzlich wechselt hier der Versfuß von einem dreifüßigen wieder auf einen zweifüßigen zurück. Nämlich was g, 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 da, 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 g, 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 g. Also hier zweifüßig, wieder zurück zu dreifüßig, wieder zu zweifüßig, wieder zu dreifüßig. Auch die Musik im Dreivierteltakt, da, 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 ist dann ba, ba, plötzlich gibt es einen Zweiertakt. Aber das nur ganz am Rand. Und am Schluss, auch das möchte ich nicht unerwähnt lassen, haben wir dann noch eigentlich quasi eine zweite Hookline. Also eigentlich hat das Stück so gewissermaßen einen doppelten Haken, nämlich Hook 2. Auch noch ist dann die direkte Demokratie. Okay, dann kommt eine zweite Strophe, ein zweiter Refrain, machen wir jetzt, das lassen wir sein, aber wir steigen wieder ein bei der dritten Strophe. Das schauen wir uns noch einmal hier an und dann vor allem auch noch beim dritten Refrain, dort gibt es nämlich noch etwas Interessantes zu sagen. Und gleich tun wir weiters aushecken und fecken die Nächsten, wir haben noch ein bisschen Schnuff. Wo heut sich die Lesben und Schwulen tun suhlen, der räumen wir auch noch grad auf. Sie sind ein bisschen deftiger. Ich weiss, das ist nicht Fairheit, halt Pech sind nicht Mehrheit, ja tant pis kann alles so gehen. Zigeuner und Neger und alle die Pfleger, auch die kommen an uns noch dran. So gefällt's mir der Schweiz endlich wieder, ja nieder mit der, schon gleich haben wir Ruhe. Wir wollen uns doch nie mehr so schämen, drum nehmen wir Todesstrafe auch grad dazu. Ja, also inhaltlich sage ich ja ist nicht viel, da könnt ihr selber überlegen. Aber vom Reimschema her sind wir jetzt also da wieder wunderbar durchgekommen und gehen schnurstracks in den letzten Refrain. Ja, dank Initiative lancieren. Immer auf ihre. Kannst fröhlich gehen exekutieren. Kannst prinzipiell auf sämtliche Minderheiten zielen. Wenn 51% der Bevölkerung mitspielen, Initiative lancieren. Kannst gnadenlos durchmarschieren. Die UNO ist wurscht, uns ist so wohl dabei. In direkter Demokratie könnte man jetzt fertig machen, dann wäre das Lied fertig, aber haha, eben, ich mache nicht gerne ein Lied einfach so fertig, sondern meistens kommt noch irgendein Vater-Special und das kommt. Und ausländisches Recht ist noch nie bindend gsi. Wiederholt. Drum nicket und schwieget und schnurret nicht rein. Bei direkter Demokratie. Ha! Also die letzte Zeile wird noch dreimal wiederholt dazwischen. Ihr habt sicher erkannt, kommt noch das Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben. Noch so als kleines Zitat aus dem Volksgut und um eben das noch ein bisschen deutlicher zu machen. Oh, ich sehe gerade, wir sind eigentlich schon am Schluss der Lektion und von dem her, ich danke euch ganz, ich hoffe, ja, ihr seid alle noch wach und ich danke euch ganz fest, dass ihr so gut aufgepasst habt und